Leute, schön, dass ihr wieder am Start seid und damit herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Es geht heute nach Bernsgrün zu PITBIKE11. Leute, ein Kumpel von uns hat da ganz schön was auf die Beine gestellt und wie ihr ja gesehen habt, habe ich in den letzten Wochen eine Josma bekommen und die werden wir heute auf jeden Fall fahren. Dort gibt es auch noch Verbrennermotorräder, also es geht direkt auf die Kartbahn. Und ich habe mich natürlich in letzter Zeit ganz schön eingekleidet. Ich habe mir eine Lederkombi geholt. Also eigentlich die komplette Ausrüstung, was so ein Rennfahrer braucht für die Straße. Und ich habe da übelst Bock drauf, Knie zu schleifen. Und da checken wir heute mal ab, was da so geht. Also dranbleiben und ich wünsche euch viel Spaß mit dem Video. Los geht's. Boah. Oh, ist geil. Mit. Das hat irgendjemand verloren, das Vermöpfbilder. Also was soll ich sagen, 2x20 Minuten hauen auf jeden Fall gut rein. Der Ablauf ist halt im Vergleich zum Fahrradfahren was völlig anderes. Was ich krank finde, ich fahre in Gruppe A, warum auch immer bei den ganz schnellen Jungs. Aber hier der ist vor allem verdammt schnell, der bremst an irgendwelchen Punkten, wo ich mir denke, was, da soll man bremsen. Aber ja, wie gesagt, so fürs erste Mal macht übel Spaß. Leute, was ich halt übel schwer finde, man muss halt verdammt spät bremsen und muss dann auch relativ schnell wieder ans Gas und das fällt mir halt echt im Vergleich zum Fahrradfahren recht schwer. Wenn du die Jungs siehst, die gehen halt kurz in die Kurve und dann drehen die wieder auf. Einfach geil. Das macht Bock. Dann sind sie weg, genau ja. So. 5 Stunden. Outtake.
Also Leute, wie ich vorhin schon gesagt habe, ist auf jeden Fall anstrengend. Aber was ich sagen kann, ich bin jetzt Slicks gefahren und Slicks gehen nochmal richtig, richtig geil. Also ich hoffe, dass ich jetzt im nächsten Stint auch nochmal so eine Karre mit Slicks kriege. Das macht einfach übel Spaß. Man gewöhnt sich immer mehr an die Kurvenlage, man kann schon ein bisschen eher ans Gas gehen, aber trotzdem Respekt vor den anderen Racern. Die haben natürlich auch noch ein bisschen schnellere Motorräder am Start, aber trotzdem krass, wann die manchmal bremsen, wann die manchmal wieder aufs Gas gehen. Also fetten Respekt auf jeden Fall. Hallo, ich bin der Lucy. Das ist der Danny. Und die machen mich platt auf der Strecke. Loser. Loser habe ich gesagt. So, das ist mein Motorrad. Werksfahrer. So, naja, heute wollen wir zusammen Motorrad fahren, das nächste Mal gehen wir zusammen Fahrrad fahren, würde ich sagen. Ja, würde ich auch mal sagen. Deal. Das ist jetzt festgelegt. Wir haben das gute Wetter ausgenutzt, denn es hat jetzt gerade noch mal übelst geregnet. Hier ist der Streckenposten und da hinten ist ein Rainbow. Mal Leg Workout. Und dann mach weiter, komm. Machen wir noch 2. Und dass du dich wieder aufregst, dass du wieder nicht in die Kombi passt dann. Ja. Weil die Oberschenkel platzen. 2. Oh, jetzt hört's aber langsam. Und da kommt die Fußraste, die ich verloren habe. Oha. Oha. Leute, wir gehen jetzt noch mal kurz auf die Rennstrecke, denn ich bin hier mit einem ziemlich guten Fahrer am Start, Felix Kauertz. Wenn der heute an mir vorbeigezogen ist, da sieht man halt dann wirklich mal, was so auf einem Motorrad geht. Felix, erzähl doch mal, was machst du hier so bei PITBIKE11 und ja, was fährst du und wie lange fährst du schon? Erzähl einfach mal. Ja, ich war hier, glaube ich, heute hauptsächlich dafür zuständig, Knieschleifer auf der Strecke zu verteilen und auch wieder einzusammeln. Also hier mit den ganzen Rasengittersteinen, ich war ja auch das erste Mal hier. Kann man super fahren, muss aber auch das Knie hier und da mal, wenn man wirklich am Apex ist, ein wenig anheben. Und ich bin jemand, der eigentlich sehr knielastig fährt, sag ich mal. Und genau, dementsprechend, gerade bei den Überholmanövern, wo man dann nochmal etwas enger fährt, ist mir dann das ein oder andere Mal der Knieschleifer abhanden gekommen. Ja, ansonsten, wir waren hier und haben die Rollen getauscht eigentlich, war ich nämlich heute der Mann hinter der Kamera und habe die ein oder anderen Leute hier kurz interviewt. Wir haben so ein bisschen das Social Media in die Hand genommen und natürlich auch ein paar Bikes Probe gefahren, die neuen Reifen eingefahren. Wenn an den Motorrädern was getauscht oder repariert wurde, haben wir das kurz getestet und das hat, würde ich sagen, ganz gut geklappt. Ein paar Vergasereinstellungen wurden hier gemacht von den Jungs. Ich bin sehr zufrieden mit dem Event. Wie ihr seht, ist es jetzt gerade wieder nass. So hat der Tag begonnen. So wird er auch aufhören, aber mehr als 50% des Tages waren für uns ja wirklich mit bestem Wetter, Sonnenschein, T-Shirt. Also richtig, richtig geil. Strecke hat Grip, sowohl im Nassen als auch im Trockenen. Also ich bin sehr überzeugt von dem Tag. Die Organisation war wirklich, wirklich gut, fand ich jetzt für das allererste Event. Einfach Freestyle auf die Beine gestellt, natürlich lange geplant von Pascal und Lisa. Und ich hoffe, dass wir da bald mehr von sehen. Da hat sich auch die 6 Stunden Anreise von der holländischen Grenze bis zur, ja, in der Nähe von Tschechien sind wir ja eigentlich, ne? Bis zur tschechischen Grenze. Das hat sich auf jeden Fall gelohnt und ich würde auch auf jeden Fall wiederkommen, wenn das nächste Event geplant ist. Also ihr seht, wir hatten alle Spaß. Ich hatte auch eine riesen Menge Spaß, Leute. Als Fahrradfahrer, ihr wisst selber, man muss einen Lenker in die Kurven drücken, das ist eine komplett andere Technik. Hier heißt es wirklich mal Knieschleifen. Und dann kann ich einfach nur sagen, es ist geil, mit den Jungs hier auf der Strecke zu sein. War natürlich in Gruppe A, wo ich ja nicht ganz reingepasst habe, aber das hast du schon gebraucht. die haben mir auf jeden Fall gezeigt, wo es lang geht und das gibt mir auf jeden Fall noch mal ein bisschen Push für mehr. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Wenn es so ist, lasst ein Like da, abonniert den Channel und dann sehen wir uns zum nächsten Video wieder. Also geile Veranstaltung, kann gern öfter so sein. Sehr geil. Hat mich gefreut, dass du da warst. Hau rein. Ja.